Heute sind wir mal draußen, meine Lieben, und zwar an der Isar. Ja, ich habe es euch schon öfters gesagt, wir sollten unbedingt mal ein Video oder Livestream an der Isar machen. Und deswegen habe ich hier auch meine Gitarre mit am Start. Ja, wir haben doch in meinen Livestreams immer wieder mal gesagt, dass ich raus an die Isar gehen soll, einen schönen Spot aufbauen soll und hier auch ein bisschen Gitarrenmusik mache. Und das ist heute mein erstes Video dazu. Und wir schauen mal, wie ich das alles hier aufbauen kann. Also was brauche ich hier in Zukunft für ein Equipment und wie funktioniert das mit dem ganzen Ton und so weiter, ob wir das hinkriegen. Aber ich glaube, die Hintergrundgeräusche sind auf jeden Fall schon mal die richtigen. Meine Lieben, ich baue hier mal ein bisschen was zusammen. Herzlich willkommen zu meinem ersten Outdoor-Video. Hier möchte ich mal zeigen, was ich so mache, wenn ich outdoormäßig unterwegs bin, wie baue ich mein Lager auf und so weiter. Ja, ich habe viele verschiedene Spots, die ich regelmäßig abklappere. Und ja, jetzt wo ich das hier alles zeige, überlege ich mir auch schon, ob ich das Ganze mal filme, wenn ich übernachten werde. Also das wäre natürlich jetzt die nächste Challenge. Ich bin natürlich erstmal auf euer Feedback gespannt. Deswegen seid dabei, wie sich dieses neue Format entwickelt und wirkt am besten mit, indem ihr in den Kommentaren kräftig reinschreibt, was euch gut und nicht so besonders gefallen hat. Lehnt euch am besten zurück und lasst die Natur einfach auf euch wirken. Mir wurde bereits gesagt, ich solle mit den Cut-Arbeiten etwas sparsam umgehen und dafür mehr auf Zeitraffer setzen. Und ja, ich hoffe, euch gefallen die Aufnahmen. Ah, geil, Alter. Als allererstes müssen wir natürlich unser Lager aufbauen und ich mache es immer so, dass ich immer meine Hängematte dabei habe. Ich sag's euch, das ist der absolute Segen. Die sind 2 Minuten aufgehangen und zusätzlich hast du auch noch einen Moskitoschutz. Ja, und zusätzlich installiere ich dann auch noch so ein Tarp, also quasi wie ein kleines Dach, ein Sonnensegel. Ja, bei Wind und Wetter ist es manchmal gar nicht verkehrt, wenn mal kurz das Wetter umschlägt oder so. Gerade in der Nacht, wenn es mal kurz einen Schauer gibt oder so, bist du echt froh, wenn du dann so ein kleines Tarp aufgehangen hast. Und ja, das ist auch relativ einfach installiert. Also man bindet das einfach fest und ich habe da noch so ein paar Haken, die ich dann natürlich nutze, um das im Boden zu verankern. Ne? Und den Rest, damit es sich ein Dach entwickelt oder bildet, binde ich das dann einfach dann oben in die Äste so hinein, so da, wo es gerade so passt. Ja, die Ecke hängt jetzt heute mal runter, aber das passt auch. Also ja, sieht trotzdem ziemlich bequem aus. Ihr seht auch schon ziemlich schattig geworden unter meiner Hängematte jetzt und so lässt sich das auch erstmal ordentlich einrichten. Das ist eine Arbeit von 5 bis 10 Minuten ungefähr und schon hat man sein Lager aufgebaut. Ja, meine Lieben, das ist erstmal jetzt mein Lager hier, was ich aufgeschlagen habe. Ich würde sagen, ich mache hier noch ein paar Sachen. Ich muss jetzt mich hier erstmal ein bisschen einleben. Die Sonne kommt jetzt raus und gerade das perfekte Timing, um zu sagen, es ist fertig. Und ja, ich würde jetzt halt eine kurze Pause machen, mal kurz die Zeit für mich genießen. Und dann überlege ich mir, wie und was wir zum Essen machen und warum wir dieses Video wahrscheinlich am besten Paprika Blues an der Isar nennen. Das war ein ganz lustiger Name für das Video, warum nicht, oder? Sonnenschutz und Zecchito, meine Lieben. Zecchito ist richtig gut gegen Insekten und Zecken. Ich bin mir nicht sicher, ob das Zecken tötet. Es steht hier bis zu 5 Stunden, okay? Aber dieses Zeichen heißt bis zu 5 Stunden. Wenn du quasi eine Zecke damit einsprühst, dann stirbt sie nicht, aber sie hasst sich für die nächsten 5 Stunden unheimlich. Und deswegen finde ich das gar nicht so verkehrt, wenn man das einfach mal probiert. Hier in der Isar ist das eigentlich schon ein Problem, ehrlich gesagt. Und jetzt chill ich mich mal in meine Matte rein. Ich wollte echt raus in die Natur gehen, dachte mir so, hey komm, geh raus, lenk dich von dem Scheiß hier ab, Mann. Mach irgendwas Sinnvolles, irgendwas Besseres, ja. Aber ich glaube, die Situation habe ich jetzt nicht unbedingt besser mit diesen Dings gemacht. Also, wenn ich hier jetzt also sitze und die mich hier so reinhaue, also ist auf jeden Fall erstmal eine gute Ablenkung, aber so spätestens jetzt komme ich an den Punkt, wo ich sage, damn.
Ihr habt es euch auch chillig gemacht heute, ha? Ja, meine Urinstinkte sagen mir natürlich, ich soll unbedingt ein Feuer machen, nachdem ich mein Lager aufgeschlagen habe. Und deswegen mache ich es ganz klassisch einfach, dass ich quasi einen Stock und einen Stein aneinander schlage und dann, ja genau, puste ich einfach mal ganz kurz. Und ihr seht, schon kommt der Rauch. Also wir wissen, jetzt ist hier schon die erste Flamme am Start. Und deswegen lege ich da noch ein bisschen mehr Scheitel auf und der Rest wird jetzt quasi von dem Wind hier angefächert. Und ja, es ist schon ready. Also bei mir startet das Feuer ganz einfach. Wir machen jetzt als allererstes einen Tee. Ich brauche unbedingt einen Lagerfeuertee. Anders können wir das Ganze hier nicht starten und deswegen bereite ich hier die ersten Sachen vor. Dafür verwenden wir ein wenig Salbei und Zitrone. Scheiße, mein Schuh ist nass. Was sagst du zu meiner Lagerfeuertechnik und wie oft musst du hineinpusten, bis du mit deinem Drachenatem die richtige Temperatur erreicht hast? Ah, ist das geil, Alter. Schön. Der Tee ist jetzt fertig. Ich bin voll auf die Glut gestanden, Alter. Das einzig Nervende wirklich an diesem Spot ist eigentlich nur diese bayerische Hintergrundmusik, die ungefähr einmal alle halbe Stunde kommt, weil es gibt quasi von der Isar noch so einen zweiten kleinen Nebenkanal und dort kann man sich regelmäßig eine Floßtour buchen, wo dann auch eben eine kleine Kapelle dabei ist, die dann eben natürlich für die richtige Biergartenstimmung sorgt. Und wenn ihr irgendwann mal an einem Gewässer seid, ja, und ihr wollt Steine flippen, dann achtet bitte darauf, dass auf der anderen Seite nicht zufällig irgendwelche Menschen rumlaufen. Das wäre richtig, richtig ratsam. Vielen Dank an die Jungs. Ich hoffe, ihr seht das Video. Also, ihr habt es, glaube ich, schon echt gesehen, dass da Leute rumlaufen. Digga! Digga, was, das ging ja echt knapp an mir vorbei, Alter. Ach Quatsch. Voll, Digga, was war denn das, Mann? Ja, der war doch da unten, oder? Digga, der ging voll an meinem Kopf vorbei, Digga, so knapp, ich schwör's dir, kein Witz, Mann. Sorry, Kein Witz, Alter. das war keine Absicht. Boah, shit, was hast du Stein geflippt, oder was? Ja. Ach so. Ja, Ich bitte. habe jetzt nie nach euch geworfen. Vielleicht flussabwärts wäre ganz cool. Sorry. Alles gut, Mann. Ja, Boah, krass, ich habe mich einfach nur erschrocken, weil was vorbeigeflogen ist, ne? ja, Mann, sorry. Das tut mir leid. Alles gut, alles gut. Zum Glück nichts passiert. Ja, da ist wirklich zum Glück nichts passiert. Ich mach bisschen Musik für euch, wenn es okay ist. Was? Ich mach bisschen Musik für euch, wenn es okay ist. Hier habe ich, glaube ich, nur nachgefragt, um sicher zu gehen, dass nicht weitere Steine fliegen, falls ich mal den einen oder anderen Ton nicht gescheit treffe.
Ja, was gibt es denn Besseres als einen schönen Tee mit Salbei, Zitrone und ein bisschen Lagerfeuerglut, ja. Der Lagerfeuertee, eine herrliche Sache. Ich sag's euch. Herrlich. Meine Glut brennt jetzt halt hier noch ein bisschen nieder. Ich warte noch kurz, bis es abgebrannt ist. Und dann mache ich mir hier was Kleines zum Essen. Ich habe dafür ein paar Sachen mitgebracht. Und ja, wir gucken mal, wie sich das entwickelt und was ich am Ende für eine leckere Mahlzeit hier bekomme. So habe ich das jetzt hier gemacht. Hier wird nochmal eine kleine Holzlage draufgelegt, dass sich da eben eine kleine Flamme bilden kann. Und dann kommt das Rost quasi drüber und
das ist dann geil. Mittlerweile stocher ich hier schon die ganze Zeit rum und habe das mal so ein bisschen gewendet und auch mal das Feuer wieder so ein bisschen ausgehen lassen, weil das ist genug Hitze eigentlich, das reicht mir schon so. Ja, mein Fleisch ist auch schon vorbereitet und ja, der Tee schmeckt auf jeden Fall richtig nice. Also Leute, ich kann euch sagen, ich habe hier mein Reich gefunden. Das ist meine kleine Insel hier, die ich beherrsche quasi. Hier ist auch über Wasser, also ich bin wirklich auf einer Insel. Und ja, das ist mein Königreich hier. Was haltet ihr davon? Also ich glaube, ich brauche hier irgendwo, da vorne könnte ich mir so eine Fahne vorstellen. Und so ein kleines Hanfiblatt oder so drauf. Einfach um unser Königreich hier zu markieren, oder? Was meint ihr? Ja, so lässt sich sein Abendessen gerne mal vorbereiten. Wir gucken mal, wie lange das dauert und wie das gleich ausschaut. So, mein Gemüse ist fertig. Das ist schon richtig gut geworden jetzt. Mein Fleisch ist jetzt auch schon weitergekommen. Und meine Paprika da unten, die schaut auch richtig gut aus. Die ist schon langsam gut verbrannt. Genau so brauche ich das. Die kann noch ein bisschen. Gucken wir mal. Ich brauche noch ein paar Minuten. Ja, das sieht vielleicht etwas ungewohnt aus. Aber diese verbrannte Karotte hier lässt sich halt geil schälen, ne? Ja, jetzt. Das kann man so abschälen. Und dann kann man das auch essen. Deswegen, weiß ich nicht, das passt schon. Ich glaube, wenn ich diesen Müll mal in die Isar schmeiße, das ist jetzt mal ausnahmsweise nicht so schlimm. Die Fischis werden sich freuen. Aber so mache ich das immer. Also, ups, das war ein bisschen viel. Aber egal, die Fische werden das schon wieder fressen hier. Ja, und so kann man die dann richtig lecker essen. Tada! Und mit der Paprika machen wir jetzt quasi das gleiche. Nur, dass wir hier die Haut einfach so, ne? Das mache ich jetzt gleich in Ruhe und dann zeige ich euch, wie das hier am Ende ausschauen kann. Ja, und schon ist mein Essen fertig. Jetzt habe ich die Paprika quasi schön sauber gemacht. Die Kartoffeln sind auch fertig. Das Fleisch ist auch fertig. Ich habe jetzt halt hier noch so ein Würstel. Das mache ich da jetzt halt als nächstes drauf. Und in der Zeit esse ich das Ganze dann. Mal gucken, wie das hier jetzt schmeckt. Oh, das war richtig lecker, Leute. Ich habe immer noch ein bisschen was da. Ich habe mich jetzt wieder hier vorgehockt, weil die wollten mir mein Würstel klauen. Da sind welche mit dem Boot hier vorbeigefahren und dann so, ja, halt stopp, wir willst das Würstel klappen. Und dann haben sie es nicht geschafft und dann sind sie davon gefahren, Alter. Und dann, als ich das gehört habe, fand ich das natürlich mega lustig. Ich bin mir nicht sicher, ob es, also es gibt ein paar Tatverdächtige, aber ich bin mir nicht sicher, ob die das Tier wirklich erreichen wollten oder ob das nur ein Witz war. Aber nichtsdestotrotz kommen da immer wieder Boote vorbei und einfach um sicher zu gehen, habe ich mir gedacht, hocke ich mich jetzt hier vor, damit ich auf meinen Würstel aufpassen kann und ihn in die Hand pieksen kann, wenn da irgendwas ist, ne? Aber ihr seht, das ist meine kleine Insel hier, die ich aktuell bewohne. Also quasi mein eigenes persönliches Reich. Wer das irgendwie bemängeln möchte, der muss mir erstmal diese Insel hier einnehmen. Das hört sich vielleicht an wie ein schlechter Witz, aber wir wurden schon mit Kanonen beschossen. Also wir brauchen vielleicht auch noch irgendwo eine Mauer. Die Mauer muss her. Die Mauer muss her.
Listen closely to what I say. If you do this, the love of some Sunday, I'll take you back. I'll lift you back. Well, the sleep they will pass. Find that moment, oh baby, you'll find love. And I won't so this one will be a simple kind of I need something without wonders. Will be a simple kind of thing. All these
can do this, oh baby, if you want. And I want is to be satisfied. Happy as you love Flanders. Happy as yes, if you why don't you follow yourself, follow your heart, nothing else. You can do this, so baby, if you try. And I want for you is to be satisfied. Maybe it's only something you love not understand. Maybe it's yes, I want you to do this for me, so if you yes, Ja, die Tonaufnahmen sind jetzt leider nicht die besten. Ich finde, die Gitarrenmusik ist da doch schon besser im Ton von der Qualität her. Und deswegen konzentrieren wir uns auch darauf. Viel Spaß, meine Lieben.
Ja, so langsam werde ich jetzt auch zusammenpacken. Ich mache es mir jetzt halt hier noch mal bequem. Quasi einmal in meiner Hängematte. Ich werde noch ein bisschen das Feuer anschauen und werde mich noch ein bisschen hier ausruhen. Aber dann war das mein Tag so langsam. Und ja, ich fange auch schon an, hier langsam meine Sachen zusammen zu packen hier. Und ja, mein kleines Lager einfach aufzuräumen, das ist voll cool. Ich war jetzt den ganzen Tag hier einfach beschäftigt und habe hier einfach voll mein Ding halt gemacht. Ne? Dann haben wir hier noch schön gegessen, haben was gekocht. War richtig lecker, ja. Hier habe ich mal meine Süßigkeiten schön reingehauen. Also ich fühle mich hier voll wohl, muss ich euch sagen. Hier mit einem kleinen Dachzelt hier und so, ne. Und hier auf diesem Stock und auf diesem Stock landet immer ein Vogel. Und dann sitze ich die ganze Zeit hier und dann piepst er mich an und dann fliegt er wieder weg. Und deswegen, ja, muss ich mal schauen, ob ich das nächste Mal irgendwie so ein paar Sonnenblumenkerne für ihn habe. So, sehe ich jetzt von hier aus mein Feuer? Ja, sehr gut, ich sehe es. Perfekt. Das heißt, ich lümmel mich jetzt in meine Matte rein und mach's mir hier drin. Also richtig bequem. Ich hoffe, das Gitarrenspiel hat euch gefallen. Und genau, ich habe mir gedacht, wäre jetzt vielleicht auch nicht verkehrt, einfach mal nur das Lagerfeuer zu filmen. Und ja, das war ja vorher schon recht schön. Mein Akku ist jetzt leider leer. Ich genieße jedoch noch ein wenig die Aussicht hier von meinem kleinen Geheimversteck. Ja, und da stellt sich die Frage, wie beleidigen wir Münchner Bier am besten 4-mal in einem Satz? Tja, ein kleines alkoholfreies Radler bitte. In diesem Sinne, wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like und ein Abo da. So oder so ähnlich könnt ihr auf jeden Fall mal eines meiner Gitarren-Lives ausschauen. Und wenn ihr Bock drauf habt, sagt mir gerne Bescheid. Ich freue mich auf euer Feedback. Und in diesem Sinne, genießt euer schönes Wetter. Zum Wohl, meine Lieben. Auf euch.